153 Länderspiele, Deutschlands-Legendärer Nr. 14, aus Fünftruhr, Gerd Nowitzki! Lieber Gerd Nowitzki, Ihre Erfolge und Rekorde sind legendär. Mit Ihrer Art zu spielen, haben Sie Millionen Fans begeistert mit Ihrem Engagement, geben Sie vielen Menschen Kraft und Hoffnung, weiterhin alles Gute für Ihr Leben nach dem Basketball. Herzlichen Dank von uns allen. Danke schön, vielen, vielen Dank. Auch danke an meine Mitspieler. Ohne Euch wäre das natürlich alles nicht möglich gewesen. Ihr habt mich immer akzeptiert für so, wie ich bin und respektiert. Und vor daher vielen, vielen Dank für alle meine Mitspieler. Am Schluss möchte ich mich natürlich bei Euch bedanken, bei den Fans. Es war für mich eine unvergessliche Reise. Ihr seid zu großen Turnieren mitgereist, habt uns unterstützt. Ihr habt zu Hause hier, waren überall die Hallen voll, wenn wir gespielt haben. Es war eine unvergessliche Reise mit Euch. Und ich bedanke mich bei Euch. Ja, vielen, vielen Dank. Und jetzt auf geht's Deutschland! Vielen Dank!